Dass ich erst gar nicht in so eine Situation komme. Ich will niemanden gehören. Ich will gerne bei Uschi Glas galt jahrzehntelang als das Gesicht der Eleganz und Unverwüstlichkeit im deutschen Film. Hinter der Kamera zog sie eine Familie groß und hielt ihr Privatleben aus dem Rampenlicht heraus. Aber jetzt hat sich das Rampenlicht verschoben. Ihr Sohn, den man selten in der Öffentlichkeit sieht oder hört, hat gerade ein schockierendes Geständnis gemacht. Und was er enthüllte, war etwas, mit dem die Fans und sogar enge Freunde nicht gerechnet hatten. Kommentieren Sie 1, wenn Sie Uschi Glas seit Jahren bewundern, oder 0, wenn Sie zum ersten Mal von Ihren persönlichen Problemen hören. Lassen Sie uns auspacken, was genau Ihr Sohn enthüllt hat und wie es alles verändert, was wir dachten zu wissen. Das verriet der Sohn von Uschi Glas. Wie Sie wissen, war Uschi Glas das strahlende Gesicht des deutschen Kinos. Anmutig, unerschütterlich und scheinbar unbeeindruckt von Skandalen. Seit den 1960er Jahren wurde sie von Millionen Menschen geliebt und hat sich mit Rollen, die Stärke und Würde verkörperten, einen Namen gemacht. Doch nun wird ihr sorgfältig gepflegtes Image im Lichte einer verblüffenden Enthüllung neu bewertet, die nicht von der Boulevardpresse oder ehemaligen Schauspielkollegen stammt, sondern von ihrem eigenen Sohn. In einem offenen und emotionalen Interview, das am späten Sonntagabend im nationalen Fernsehen ausgestrahlt wurde, brach Ben Tewak, der einzige Sohn von Glas, das jahrelange Schweigen. Die Leute glauben, sie kennen meine Mutter, begann er mit zitternder Stimme. Aber die Wahrheit ist, sie haben immer nur das gesehen, was sie sehen wollte. Ben, selbst Filmemacher und Schauspieler, hat ein turbulentes öffentliches Leben hinter sich, das oft von Auseinandersetzungen mit dem Gesetz und der Kritik der Medien geprägt war. Jahrelang nahmen viele an, dass es sich bei seinen Kämpfen einfach um die Rebellion des Kindes eines Prominenten handelte. Aber laut Ben geht die wahre Geschichte tiefer. Hinter den roten Teppichen und dem perfekten Lächeln war meine Mutter manchmal hart, anspruchsvoll, nicht die fürsorgliche Person, die man sich vorstellt. Ruhm war ein Schutzschild, aber auch eine Waffe. Er beschrieb lange Phasen emotionaler Distanz und sagte, er fühle sich oft wie eine Hintergrundfigur in der Uschi Glas Show. Er würdigte ihre beruflichen Erfolge, stellte aber den Preis dafür in Frage. Sie hat der Welt alles gegeben. Manchmal hatte ich das Gefühl, dass für mich nichts mehr übrig war. Das Geständnis verblüffte die Zuschauer. Die sozialen Medien überschlugen sich innerhalb weniger Minuten. Und die Fans waren hin und her gerissen zwischen Mitgefühl für Bens Verletzlichkeit und Unglauben, dass ihr geliebtes Sunny Girl ein so belastetes Privatleben haben könnte. Doch was das Interview noch eindringlicher machte, war sein Ton, nicht der der Bitterkeit, sondern der der Heilung. Ich sage diese Dinge nicht, um sie anzugreifen, stellte Ben klar. Sie stand unter einem Druck, den ich mir gar nicht vorstellen kann. Ich spreche jetzt darüber, weil ich schon zu lange geschwiegen habe. Und ich weiß, dass andere Eltern haben, die in der Welt Helden waren, aber zu Hause Fremde. Weder Uschi Glas noch ihre Vertreter haben bisher eine offizielle Stellungnahme abgegeben, obwohl Insider vermuten, dass sie von dem Interview wusste, bevor es ausgestrahlt wurde. Ob sich die beiden öffentlich versöhnen werden, bleibt abzuwarten. Noch nicht zu Ende. Während eines Late-Night-Fernsehauftritts machte der Sohn von Uschi Glas eine schockierende Ankündigung, die die Zuschauer aufschrecken ließ. Die Nachricht kam für die Zuschauer völlig überraschend. Die offenen Worte, die er über seine Mutter, die als eine der beliebtesten Schauspielerinnen Deutschlands gilt, sprach, sorgten sofort für großes Medieninteresse im ganzen Land. Obwohl es auf den ersten Blick nicht mehr als ein typisches Promo-Interview für Ben Tewaks neuestes Werk zu sein schien, wurde das Geständnis enthüllt. Als das Gespräch jedoch auf seine Kindheit kam, gab Tewak unerwartet Informationen über sein Aufwachsen als jüngerer Sohn von Uschi Glas preis, die er zuvor nicht preisgegeben hatte. Die Person, die das Gespräch führte, war sichtlich erstaunt über diese unerwartete Wendung der Ereignisse und gab ihm die Erlaubnis, frei zu sprechen.
als er die persönliche Familiendynamik offenbarte, die viele Jahre lang verborgen geblieben war. Eine Person, die bei der Aufzeichnung der Fernsehsendung anwesend war, bemerkte, dass niemand erwartet hatte, dass er sich so vollständig öffnen würde. Das Studio war absolut still, als er sprach. Später bestätigte das Produktionsteam, dass es nicht geahnt hatte, dass Tewak seine Beziehung zu seiner berühmten Mutter auf so offene Weise offenlegen wollte. Außerdem war das Geständnis ungeschrieben, was zu seiner Echtheit beitrug. Tewak gab an, dass das Erreichen eines wichtigen persönlichen Meilensteins der Auslöser für seine Entscheidung war, die Wahrheit über seine Verbindung zu Uschi Glas zu enthüllen, die er seit einigen Jahren privat aufrechterhalten hatte. Nach Angaben von Personen, die ihm nahestehen, hatte er vor kurzem eine Therapie abgeschlossen, die ihm half, die Ereignisse seiner Jugend zu verarbeiten und eine Perspektive dafür zu gewinnen, wie es war, im Schatten einer Berühmtheit aufzuwachsen. Ich habe diese Last schon viel zu lange mit mir herumgetragen, sollte Tewak im Laufe des Gesprächs gestanden haben. Irgendwann muss man seine Wahrheit sagen, um weiterzukommen. Interessant ist auch, dass die Tatsache, dass er andere berühmte Kinder über ihre Erfahrungen sprechen hören konnte, ihn dazu veranlasste, über die komplizierte Beziehung zu seiner Mutter zu sprechen. Auf das Geständnis der Tewak reagierte die Öffentlichkeit sofort und parteipolitisch gespalten. Menschen, die Uschi Glas schon lange verfolgen, vor allem diejenigen, die sich an ihre klassischen Rollen in Filmen wie Liebesgrüße aus der Lederhose erinnern, äußerten ihre Überraschung und unterstützten die Schauspielerin auf verschiedenen Social-Media-Seiten. Tewak hingegen wurde vom jüngeren Publikum und von Medienanalysten für seinen Mut gelobt, sich mit den Schwierigkeiten auseinanderzusetzen, die manchmal außer Acht gelassen werden, weil sie von den Nachkommen berühmter Persönlichkeiten erlebt werden. Mehrere bekannte Zeitschriften veröffentlichten Artikel auf den Titelseiten, in denen die Auswirkungen seiner Worte analysiert wurden. Diese Artikel enthielten die Meinungen von Psychologen über die Dynamik der Beziehungen zwischen Eltern und Kindern von Prominenten. Bemerkenswert ist, dass Uschi Glas selbst unmittelbar nach dem Vorfall völlig still blieb und die Aussage ihres Sohnes weder bestätigte noch zurückwies. Diese Haltung hat das Interesse der Öffentlichkeit an den wahren Ereignissen, die sich hinter verschlossenen Türen in einer der renommiertesten Familien Deutschlands abgespielt haben, nur noch mehr geweckt. In einem ehrlichen Geständnis sprach er offen über das Aufwachsen im Schatten des Ruhms und die komplizierte, oft schmerzhafte Beziehung zu seiner Mutter. Ben gab zu, lange Zeit waren wir Fremde, die im selben Haus lebten. Sie war damit beschäftigt, ein Star zu sein, und ich fühlte mich unsichtbar. Er sprach über die emotionale Distanz, den Druck, einem öffentlichen Image gerecht zu werden, und darüber, wie er jahrelang mit seinen eigenen Dämonen kämpfte, einschließlich Zusammenstößen mit dem Gesetz und persönlichen Krisen. Aber der überraschendste Teil? Ben erzählte, dass sich die Beziehung im Laufe der Zeit tiefgreifend verändert hat. Durch Vergebung, harte Gespräche und private Heilung fanden sie zueinander zurück. Früher trug ich Wut in mir, sagte er. Jetzt trage ich Verständnis in mir. Sie tat, was sie konnte in der Welt, in der sie lebte. Wenn du an Geschichten über Versöhnung, Ehrlichkeit und das, was nach dem Ruhm passiert, glaubst, dann drücke jetzt die Subscribe-Taste. Dieser Kanal bringt Ihnen die wahren Geschichten hinter den Schlagzeilen, hinter den Kulissen. So schillernd das öffentliche Leben von Uschi Glas zu sein scheint. So komplex ist die Realität, die ihre Kinder erleben. Die Entdeckungen, die ihr Sohn machte, öffneten eine Tür in ein Leben, das nur wenige Außenstehende richtig einschätzen konnten. Diese Kindheit war sowohl von Privilegien als auch von enormen Kämpfen geprägt. Sich in einer Gesellschaft zurechtzufinden, in der Privatsphäre eher ein Luxus als ein Recht ist, war etwas, das Uschi Glas Kind beim Aufwachsen tun musste. In den 1970er und 1980er Jahren
Als Uschi Glas mit Filmen wie Liebesgrüße aus der Lederhose auf dem Höhepunkt ihrer Berühmtheit war, sahen sich ihre Kinder einer Öffentlichkeit ausgesetzt, die sie ständig beobachtete und aufdringlich war. Während ihrer gesamten Schulzeit waren sie ständig mit Mitschülern und Professoren konfrontiert, die eine vorgefasste Meinung darüber hatten, wer sie sein sollten. Einem Freund der Familie zufolge wurde es zur Normalität, überall erkannt zu werden, wo wir hinkamen. Selbst einfache Aktivitäten wie Einkaufen oder Parkbesuche wurden oft zu spontanen Autogrammstunden für ihre Mutter. In ihren ersten Lebensjahren wurde den Kindern beigebracht, ihre Mutter mit einer Vielzahl von Verehrern zu teilen, die glaubten, Anspruch auf ihre Zeit und Aufmerksamkeit zu haben. Dies führte zu einer merkwürdigen Dynamik innerhalb des Haushalts, in dem sie gelegentlich mit ihrem öffentlichen Image um echte Beziehungen konkurrierten. Wenn die Fans nicht da waren, war die Beziehung zwischen Uschi Glas und ihren Kindern einer Vielzahl von Belastungen ausgesetzt, die für sie nicht offensichtlich waren. Obwohl sie einen hektischen Terminkalender hatte, war sie in ihren jungen Jahren über längere Zeit abwesend. Daher übernahmen Kindermädchen während der Dreharbeiten häufig die Rolle der Eltern. Die emotionale Distanz, die sich aufgrund dieser Barrieren entwickelte, war schwer zu überwinden. Das Geständnis des Sohnes von Uschi Glas verdeutlicht die schreckliche Diskrepanz zwischen der liebevollen Mutterfigur, die in Interviews projiziert wird, und der schwierigen Realität des häuslichen Lebens. Und das, obwohl Uschi Glas bei den deutschen Zuschauern nach wie vor einen guten Ruf genießt. Tatsächlich hatten ihre Kinder innere Schwierigkeiten, weil sie ständig versuchten, die öffentliche Hingabe mit der privaten Sehnsucht in Einklang zu bringen. Sie lernten, ihre Gefühle abzuschotten, um den Anschein eines wunderbaren Familienlebens aufrechtzuerhalten, das dem Bild entsprach, das ihre Mutter für sie aufgebaut hatte. Der Titel Uschi Glas Kind war mit hohen Erwartungen verbunden. Schon in jungen Jahren wurde ihrem Sohn suggeriert, er müsse der Ausstrahlung und dem Erfolg seiner Mutter nacheifern, um im Beruf erfolgreich zu sein. Alle nahmen an, dass ich in ihre Fußstapfen treten würde, sagte er in vergangenen Interviews. Was haben Sie sich dabei gedacht? Entweder versucht man, aus dem Ruhm seiner Mutter Kapital zu schlagen, oder man wird ihrem Erbe nicht gerecht. Außerdem wurde nicht nur das Verhalten, sondern auch die Berufswahl einer Person untersucht. Die Verbindung zu einem der bekanntesten deutschen Prominenten erhöhte die Wahrscheinlichkeit, dass über jeden Fehler oder jede Rebellion eines Jugendlichen in den Medien berichtet wurde. Durch dieses Fishbowl-Dasein entstand ein gesteigertes Selbstbewusstsein, das die täglichen Entscheidungen und Interaktionen beeinflusste. Der emotionale Tribut, den solche Erwartungen fordern, wird schließlich in den verheerenden Tatsachen, die viele Jahre später ans Licht kommen, zu einem zentralen Thema. Die Wahrheit über ihre Beziehung. Unter der Oberfläche des gepflegten öffentlichen Bildes von Uschi Glas lag eine komplizierte, von emotionalen Höhen und Tiefen geprägte Beziehung zu ihrem Sohn, die nur wenige Außenstehende wirklich verstanden. Diese Beziehung ist geprägt von emotionalen Höhen und Tiefen. Ein Nebeneffekt war die gescheiterte Ehe von Uschi Glas und Bernd de Waak, die sich auf die Dynamik der gesamten Familie auswirkte. Das Scheitern der Ehe hat mich sehr geprägt. In einem Interview hat Uschi einmal gesagt, das würde ich niemandem wünschen. Es war der öffentliche Aspekt ihrer persönlichen Probleme, der diese Phase noch viel schwieriger machte. Die Leute glotzen einen wirklich an, gestand sie und beschrieb das unangenehme Gefühl, dass private Ängste zu öffentlichem Futter wurden. Diese Zeit war sogar noch schwieriger, als es ursprünglich schien. Diese schwierige Zeit führte fast immer zur Entwicklung einer emotionalen Distanz zwischen der Mutter und dem Jungen. Wie viele andere Kinder berühmter Persönlichkeiten musste auch der Sohn von Uschi Glas zwischen der von allen bewunderten Mutter und der Realität zu Hause wählen. Psychologen zufolge ist es für Kinder berühmter Eltern ein häufiges Problem, die öffentliche Persona mit der privaten Realität in Einklang zu bringen.
Dies ist eine signifikante Ähnlichkeit zu den Schwierigkeiten, die die Menschen als häufig beschreiben. Es gab zwar emotionale Momente der Mutterbindung zwischen Uschi Glas und ihrem Sohn, aber auch die unangenehme Meinungsverschiedenheiten innerhalb ihrer Beziehung. Unmittelbar nach dem Ende ihrer Beziehung zu Bernd Tewag erklärte Uschi Glas unmissverständlich: Wer mich betrügt, ist erledigt. Die Art und Weise, wie sie mit anderen Beziehungen umging, insbesondere mit denen zu ihren Kindern, wurde wahrscheinlich durch die engen Grenzen, die sie gezogen hatte, beeinflusst. Die Forschung legt jedoch nahe, dass die Mutter-Sohn-Bindung oft eine grundlegende Widerstandsfähigkeit aufweist, selbst wenn sie unter Druck steht. Eine sachkundige Person sagte, nur weil die Mutter-Sohn-Beziehung vielleicht anders ist, macht sie das nicht weniger stark. Sie folgten ähnlichen Trends wie andere prominente Familien, als sich ihre Beziehung im Laufe der Zeit entwickelte. Spannungen treten häufig in der Pubertät auf, einer Zeit, in der viele Männer Schwierigkeiten mit ihren Müttern haben. In der Kindheit ist die Beziehung zwischen den beiden anfangs sehr eng. Im Fall von Uschi Glas und ihrem Sohn wurden die üblichen Entwicklungshindernisse, mit denen sie konfrontiert waren, durch die Aufmerksamkeit der Öffentlichkeit noch verstärkt. Als er erwachsen wurde, begab sich ihre Beziehung auf unbekanntes Terrain. Immer mehr erwachsene Nachkommen berühmter Persönlichkeiten berichten von ihren Erfahrungen, wie sie mit der Tatsache zurechtkommen, dass ihre Eltern vielschichtige Persönlichkeiten sind. Insgesamt ist die Beziehung zwischen Uschi Glas heute und ihrem Sohn ein Beispiel für die schwierige Realität, die sich hinter den verklärten Darstellungen von Familienperfektion in der Unterhaltungsindustrie verbirgt. Öffentliches Image versus Private Realität. Das deutsche Publikum ist seit Jahren fasziniert von der Diskrepanz zwischen der sorgfältig gepflegten öffentlichen Figur, die Uschi Glas präsentiert, und ihrem Privatleben. Ein wichtiges Thema, das sich aus den Geständnissen ihres Sohnes ergibt, ist die Entkopplung von Schein und Sein. Zunächst einmal gilt Uschi Glas in der breiten Öffentlichkeit als eine Legende der Unterhaltungsbranche. Sie hat in über 75 verschiedenen Film- und Fernsehprojekten mitgewirkt. Durch die Veröffentlichung ihres Buches Mit einem Lächeln im Jahr 2004 konnte sie sich ein Image der Herzlichkeit und Zugänglichkeit aufbauen, das ihr von der Boulevardpresse den liebevollen Beinamen Schätzchen einbrachte. Die humanitäre Arbeit, die sie mit Brot Zeit.W., bei dem sie und ihr Mann Dieter Hermann bedürftigen Kindern in ganz Deutschland ein Frühstück zukommen lassen, trägt wesentlich dazu bei, dass sie in der Öffentlichkeit als nette und freundliche Person wahrgenommen wird. Diese sorgfältig hergestellte Figur wurde jedoch von Zeit zu Zeit von der Öffentlichkeit auf den Prüfstand gestellt. Die Reaktionen der Öffentlichkeit wurden als verheerend bezeichnet, als sie 2003 in der deutschen Ausgabe der Maxim nur mit ihrem Höschen bekleidet erschien. Ebenso schlug die Frage nach ihrem Hautpflegeprodukt hohe Wellen, als die Stiftung Warentest enthüllte, dass es Ausschläge verursachte, was dazu führte, dass sie monatelang zum Gegenstand von Komikern wurde. Während ihrer gesamten Laufbahn wurde das öffentliche Bild von Uschi Glas von verschiedenen Medien akribisch gestaltet. Die Fernsehsendungen, die in den 1980 und 1990 Jahren ausdrücklich auf ihre Person zugeschnitten waren, trugen dazu bei, ihr Image als ideale deutsche Frau dieser Zeit zu festigen. Infolgedessen hatte sie Rollen in 10 der 100 erfolgreichsten Filme des deutschen Kinos zwischen 1986 und 2017. Das Paar wurde von den Medien zunächst als perfekte Familie im Licht der Öffentlichkeit dargestellt, was den Eindruck erweckte, dass ihre Ehe frei von Skandalen war. Gleichzeitig machte dieses Rampenlicht die Menschen verletzlich, da es ihre Probleme zu einem öffentlichen Spektakel machte. Die Worte „Die Leute glotzen dich an“ wurden von Glas selbst in Bezug auf ihre Scheidung ausgesprochen. In diesem Fall besteht, wie bei vielen Superstars,
ein grundlegender Widerspruch zwischen dem überlebensgroßen Image und der echten Person. Mit anderen Worten, öffentliche Persönlichkeiten dienen häufig als Abwehrmechanismen, die lange vor ihrer Berühmtheit entstanden sind. Die Illusion der Intimität, gemischt mit der Unmöglichkeit, die Wahrheit über das Leben von Uschi Glas zu erfahren, ist demnach die Quelle der überwältigenden Verliebtheit der Öffentlichkeit in sie. Was Prominente für die Öffentlichkeit interessant macht, ist der Zwiespalt, den sie darstellen. Um es klar zu sagen, die Geständnisse ihres Sohnes enthüllten nicht eine der Öffentlichkeit unbekannte Frau, sondern sie beleuchteten die Kluft zwischen der Frau, die die Öffentlichkeit sieht, und der Mutter, der er begegnet war. Dies unterstreicht die allgemeingültige Tatsache, dass öffentliche Persönlichkeiten immer komplizierter sind, als ihr sorgfältig gepflegtes Äußeres vermuten lässt. Die Enthüllungen des Sohnes von Uschi Glas haben Auswirkungen, die über ihre individuelle Situation hinausgehen und werfen ein Licht auf tiefere Trends, die in vielen berühmten Familien über mehrere Generationen hinweg zu beobachten sind. Die Kosten des Schweigens in öffentlichen Familien. Das Schweigen innerhalb einer Familie hat psychologische Auswirkungen, die von Generation zu Generation weitergegeben werden können. Das Verschweigen schmerzhafter Erfahrungen in früheren Generationen führt, einer Studie zufolge, zu einer schlechteren Leistungsfähigkeit der Enkelkinder. Studien haben gezeigt, dass Familien, die Erinnerungen an katastrophale Ereignisse verbergen, unter erheblichen Auswirkungen leiden. Diejenigen Familien hingegen, die in der Lage sind, sich an traumatische Erinnerungen zu erinnern und diese zu würdigen, funktionieren besser. Dieser Trend ähnelt dem, was viele berühmte Familien durchmachen, wenn sie versuchen, ihr öffentliches Erscheinungsbild zu wahren. Familientherapeuten haben festgestellt, dass Kommunikation oder das Fehlen von Kommunikation mehr Familien zerstört hat, als es die Armut jemals tun wird. Und sie haben recht. Für Jugendliche, wie den Sohn von Uschi Glas, ist diese Stille oft ein schleichendes Gift, das nach und nach die Bindungen in der Familie schwächt. Geständnisse von Prominenten, wie das des Sohnes von Uschi Glas, bieten wichtige Möglichkeiten für einen gesellschaftlichen Dialog. Christy Romano, eine Schauspielerin, hat den Kinderstar-Status als zweischneidiges Schwert beschrieben, das sie von einem Kindheitstrauma heilen ließ. Dies ist eine der vielen Geschichten, die viele ehemalige Kinderstars erzählt haben. In ihrer Biografie I'm Glad My Mom Died, ich bin froh, dass meine Mutter gestorben ist, beschreibt Janet McCurdy die Ausbeutung, die sie sowohl durch ihre Mutter als auch durch Führungskräfte des Senders ertragen musste. Der Vorfall hatte einen so tiefgreifenden Einfluss auf sie, dass sie davon sehr bewegt war. In erster Linie werfen diese Ergebnisse ein Licht auf die Tatsache, dass die Werte der Aktivistenbewegungen auf einem Ideal der Freiheit beruhen. Diese Freiheit den Kindern jedoch in vielen prominenten Haushalten nicht geboten wird, um ihre einzigartige Situation erfolgreich zu meistern. Wenden Kinder von Prominenten eine Vielzahl von Taktiken an. Charakterspaltung ist ein Begriff, der von Psychologen verwendet wird, um das Phänomen zu beschreiben, dass viele Menschen ein öffentliches Image annehmen, während sie ihr wahres Ich vor allem verbergen, außer vor ihren engsten Vertrauten. Trotz dieser Hindernisse finden einige Kinder berühmter Persönlichkeiten Kraft in den Beziehungen, die sie zu ihren Geschwistern haben. Die Michalka-Schwestern erklärten, dass sie ihre Popularität in der Kindheit nur deshalb überleben konnten, weil sie sich gegenseitig als beste Freunde hatten. Der einzige Weg nach vorne ist nach Ansicht einiger Menschen, sich in Behandlung zu begeben, eine Stimme zu finden und zu erkennen, dass jeder das Recht hat, über seine persönlichen Erfahrungen zu sprechen, ist der einzige Weg nach vorne. Für die Tochter von Uschi Glas, wie auch für viele andere Kinder von Prominenten, ist der Weg zum Kennenlernen ihres berühmten Elternteils ein komplizierter Weg zur persönlichen Genesung und zu einer echten Familienverbindung. Es ist nicht ungewöhnlich,
dass öffentliche Enthüllungen über prominente Familien die Aufmerksamkeit der Zuschauer auf sich ziehen. Und der Sohn von Uschi Glas hat kürzlich seine Bewunderer mit seinem offenen Geständnis über seine berühmte Mutter aufgeschreckt. Das unerwartete Geständnis des Sohnes von Uschi Glas hat die intime Dynamik ihrer Familie ans Licht gebracht. Obwohl Uschi Glas während ihrer gesamten Karriere sorgfältig ein öffentliches Image aufgebaut hatte, in einer Zeit, in der Uschi Glas heute noch immer eine wichtige Figur in der deutschen Unterhaltungsbranche ist eine erstaunliche Tatsache ans Licht gekommen. Trotz der Tatsache, dass sie ihre Popularität über die Jahre hinweg aufrechterhalten hat, gab es Fälle, in denen die Medien Zweifel an ihrer Beziehung zu ihren Kindern, insbesondere zu ihrem Sohn, geäußert haben. Die genaue Art ihrer Beziehung wurde bisher weitgehend vor der Öffentlichkeit verborgen gehalten. Seine Entscheidung, sich öffentlich zu äußern, hat auf verschiedenen Social-Media-Plattformen und in Unterhaltungsnachrichtenagentur zu zahlreichen Mutmaßungen und Neugierde geführt. Das jüngste Leben. Die unerwartete Freude, die Uschi Glas in ihren letzten Jahren erlebte, entstand durch eine zufällige Begegnung bei einem Golfturnier. Dies geschah, nachdem sie sowohl persönliche als auch berufliche Herausforderungen überstanden hatte. Anfang 2004 lernte die deutsche Schauspielerin bei diesem Sportereignis den Unternehmensberater Dieter Hermann kennen. Dieses Ereignis war der Beginn einer Romanze, die ihr Leben verändern sollte. Fast sofort wurde die Beziehung der beiden stärker, was schließlich am 22. Oktober 2005 in ihrer Heirat mündete. Ihr Buch mit dem Titel »Mit einem Lacheln« erschien im selben Jahr, in dem Glas Hermann kennenlernte. Darin gab sie ihren Lesern Einblicke in die Reise, die sie durch ihr Leben gemacht hatte. In den fast 20 Jahren, die sie zusammen sind, hat sie Hermann oft als die Liebe meines Lebens bezeichnet. Das Paar steht kurz davor, im Oktober 2025 seinen 20. Hochzeitstag zu feiern. Obwohl sie 81 Jahre alt ist Uschi Glas beruflich immer noch sehr aktiv. Und das zusätzlich zu ihrem persönlichen Glück. Nachdem sie 8 Jahre lang nicht mehr in bedeutenden Filmrollen zu sehen war, kehrte sie erfolgreich in die Filmbranche zurück, indem sie in dem Film Fuck You Goethe 3 erneut die Rolle der Ingrid Leimbach-Knorr spielte. Zuletzt beendete sie die Dreharbeiten zu dem Familienfilm Max und die wilde 7, in dem sie die Rolle einer einst renommierten Schauspielerin spielt, die sich irritiert fühlt, wenn sie nicht sofort erkannt wird. Sophie Hermann, die ihre eigene Karriere als Social-Media-Influencerin und Modedesignerin gemacht hat, trat in der britischen Reality-TV-Serie Made in Chelsea auf. Glas wurde durch die Heirat mit Hermann die Stiefmutter von Sophie Hermann. Auch in anderer Hinsicht war das Jahr 2004 für Glas ereignisreich. Sie wurde in eine Kontroverse verwickelt, als die Stiftung Warentest aufdeckte, dass ihre Hautcreme Ausschläge verursachte. Daraufhin reichte sie eine Klage gegen die Organisation ein. Aufgrund dieses Vorfalls wurde sie monatelang zum Gegenstand von Witzen von Komikern. Die Tatsache, dass sie in der Lage war, Widrigkeiten zu überwinden und in ihrem Alter einen Ort des wahren Glücks zu finden, ist ein Beweis für ihre Widerstandsfähigkeit. Die Geschichte von Glas, die frühere Beziehungskatastrophen überlebt hat, zeigt, dass es möglich ist, echte Liebe zu entdecken, unabhängig vom Alter oder früheren Erfahrungen. Es ist ein starkes Denkmal für zweite Chancen, das viele Menschen anspricht, die in ihrem Leben ähnliche Hindernisse überwinden mussten. Die Enthüllungen im Zusammenhang mit Uschi Glas und ihrem Sohn haben erhebliche Probleme hinsichtlich der Authentizität in der Promi-Kultur aufgeworfen. Diese Enthüllungen haben Auswirkungen, die weit über die unmittelbaren Schlagzeilen hinaus in die Öffentlichkeit hineinreichen. Im Gegensatz zu den Handlungen vieler öffentlicher Personen, die versuchen, schmerzhafte Realitäten zu verbergen, eröffnet dieses Geständnis die Möglichkeit einer echten Heilung durch Anerkennung. Im Anschluss an solche Entdeckungen stellen Familientherapeuten häufig fest, dass die Anerkennung der erste und wichtigste Schritt
zu einer echten Versöhnung ist. Der Akt des Aussprechens der Wahrheit. Selbst der schmerzhaften Wahrheit schafft potenzielle Wege für den Wiederaufbau von Beziehungen, die zuvor irreparabel schienen, argumentiert ein berühmter Spezialist für Familiendynamik. Die Wahrheit kann schmerzhaft sein. In der Geschichte der Unterhaltungsindustrie ist es nicht ungewöhnlich, dass prominente Eltern und ihre Kinder in Erzählungen verstrickt sind, die eher die Erwartungen der Öffentlichkeit erfüllen als ihr eigenes emotionales Wohlbefinden. In der Zwischenzeit erben die Kinder von Prominenten wie Uschi Glas eine Berühmtheit, die sie sich nicht selbst ausgesucht haben. Dies ist ein kompliziertes Erbe, das sich auf die Bildung ihrer Identität in einer Weise auswirkt, mit der normale Familien nur selten konfrontiert werden. Diese Enthüllungen werfen ein Licht auf die Art und Weise, in der die Berühmtheit selbst als unsichtbarer Teil der Familie fungiert, Entscheidungen beeinflusst, Kommunikationsmuster formt und sogar Erwartungen weckt, die nur schwer zu erfüllen sind. Der Akt des Aussprechens seiner Wahrheit verschafft dem Sohn von Uschi Glas nicht nur ein Gefühl der psychologischen Katharsis, sondern ermöglicht ihm auch die Rückgewinnung seiner narrativen Souveränität. Insgesamt spiegelt diese Erzählung unzählige Situationen wider, über die in Unterhaltungsfamilien, die mehrere Generationen umfassen, noch nicht geschrieben wurde. Die Tatsache, dass dieses spezielle Geständnis in der Lage ist, ein echtes Gespräch über die psychologischen Kosten der Aufrechterhaltung einer makellosen öffentlichen Person anzustoßen, hebt es von anderen Geständnissen ab. Mit Blick auf die Zukunft ist es noch unklar, ob Mutter und Sohn in der Lage sein werden, eine echte Versöhnung herbeizuführen. In Anbetracht dieser Überlegungen wird sich zeigen, ob beide Seiten in der Lage sind, ein gegenseitiges Verständnis zu entwickeln, das über die öffentliche Darstellung der familiären Einheit hinausgeht. Diese Aussage offenbart im Grunde etwas Universelles. Hinter dem Ruhm verbergen sich einfach Menschen, die schwierige Beziehungen aushandeln. In der Tat spiegelt ihre Geschichte die größeren gesellschaftlichen Spannungen zwischen Authentizität und Imagekontrolle wider, die über den Bereich der Unterhaltung hinausgehen und in den Alltag eindringen. Nach diesem öffentlichen Eingeständnis sind Fans und Familienmitglieder gleichermaßen neugierig, wie es mit Uschi Glas und ihrem Kind weitergeht. Sie sind gespannt, was die Zukunft für sie bereithält. Geständnisse von Prominenten sind häufig der Beginn einer Versöhnung oder das Ende eines Kapitels in einer angespannten Beziehung. Die Öffentlichkeit erfährt jedoch nur selten von der schwierigen Arbeit, die darauf folgt. In der deutschen Unterhaltungsbranche verlaufen solche Familienkonflikte oft nach bekannten Mustern. Oft folgen auf den ersten Schock sorgfältig inszenierte öffentliche Auftritte, die auf eine Versöhnung hindeuten. Doch zu einer wirklichen Heilung gehört viel mehr, als nur Gelegenheiten für einen gemeinsamen Fotoaustausch zu finden. Selten bekommen die Zuschauer, die das Drama zuvor aufgeregt aufgesogen haben, die privaten Gespräche mit, die für die Entwicklung eines echten Verständnisses notwendig sind. Es ist der Akt des offenen Sprechens über ihre Lebensumstände, der Uschi Glas, Kinder und ihrem Sohn Möglichkeiten eröffnet, die über das begrenzte Narrativ von berühmter Mutter und gestörtem Sohn hinausgehen. In der Geschichte der Unterhaltungsindustrie haben aufrichtige Interaktionen zwischen verschiedenen Generationen gelegentlich zu überraschenden Verbindungen zwischen den Generationen geführt, nachdem sie sich jahrelang missverstanden hatten. Auf dem vor uns liegenden Weg sind mehrere Ergebnisse möglich. Ein echter Ansatz zur Versöhnung, der auf gegenseitigem Verständnis beruht. Eine ganz neue, zwischenmenschliche Dynamik, die auf echter Kommunikation beruht, mit fortgesetzter Entfremdung und gelegentlicher öffentlicher Höflichkeit. Interessant ist, dass Fans, die sich an Uschi Glas aus Liebesgrüße aus der Lederhose erinnern, mit der Komplexität konfrontiert werden, die sich hinter dem freundlichen Lächeln verbirgt, das früher auf Filmplakaten zu sehen war. Diese Entdeckung zwingt die Menschen nicht nur, ihre Meinung über diese spezielle Familie zu überdenken, sondern auch ihre Einstellung zur Promi-Kultur im Allgemeinen. Beide Parteien haben noch nicht bekannt gegeben, dass sie eine Familientherapie
oder eine Mediation in Anspruch nehmen wollen, Methoden, die von vielen prominenten Familien nach öffentlichen Auseinandersetzungen genutzt werden. Sollten die Gerüchte um Uschi Glas, Sohn verstorben, irgendwann wieder auftauchen, würden sie unterstreichen, wie wichtig es ist, familiäre Probleme zu lösen, bevor es zu einer dauerhaften Trennung kommt. Der Weg, für den sich der Sohn von Uschi Glas entscheidet, wird mit Sicherheit nicht nur Auswirkungen auf seinen persönlichen Heilungsweg haben, sondern auch darauf, wie andere Menschen die Möglichkeiten einer echten Versöhnung in Familien sehen, die durch die Berühmtheit zerrüttet wurden. Nun stellt sich die Frage, haben Kinder von Prominenten das Recht, ihre Wahrheit zu sagen, auch wenn sie das öffentliche Bild eines geliebten Elternteils in Frage stellt? Hinterlassen Sie Ihre Meinung in den Kommentaren. Wir wollen wissen, was Sie denken. Und wenn Sie diese Geschichte bewegt hat, dann lieben Sie dieses Video, abonnieren Sie unseren Kanal für weitere Enthüllungen aus dem wirklichen Leben und vergessen Sie nicht, auf die Glocke zu tippen, damit Sie die wichtigen Geschichten nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Und denken Sie daran, hinter jedem Scheinwerferlicht steckt eine menschliche Geschichte, die erzählt werden will.